Hallo zusammen. In diesem Video mache ich einen Überblick und erzähle euch von einem Steckdosenthermostat. Hier ist so ein Modell, es wird im Internet vielleicht seit 9 Jahren an vielen Orten verkauft. Das Set beinhaltet den Thermostat selbst mit einem externen Sensor. Die Kabellänge, jetzt wickeln wir ab und messen, ich denke, entweder 1 Meter oder anderthalb. Abgewickelt. 1,5 Meter ist die Sensorlänge. Er wird in eine normale Euro-Steckdose gesteckt. Beim Bestellen schaut oben, wenn ihr in China bei einem Verkäufer bestellt, kann es verschiedene Arten für verschiedene Steckdosentypen geben. Das heißt, wählt die, die ihr braucht. Hier haben wir hauptsächlich Euro-Steckdosen. Und an diesen Thermostat schließen wir die Last an. Die gleiche Euro-Steckdose geht hier rein. Die maximale Last ist mit 3,6 Kilowatt angegeben. Das sind 3680 Watt, 36, also 16 Ampere. Aber ich denke, für Haushaltsgeräte ist es besser. Mehr als 2 Kilowatt. Mein Maximum ist 2,5. Besser nicht verwenden. Es ist nicht gesagt, dass drinnen etwas kaputt geht, aber es kann einen schlechten Kontakt an der Steckdose selbst geben. Das heißt, ihr steckt ein, wenn die Kontakte dort schon ausgeleiert sind, wird es einen schlechten Kontakt mit diesen Stiften geben, mit dem Stecker. Und hier kann etwas verschmoren. Deshalb rate ich davon ab, eine wahnsinnige Last wie 3,5 Kilowatt anzuschließen. Ich denke, für ein Haushaltsgerät ist das schon zu viel. Es ist besser, bis zu 2,5 Kilowatt zu verwenden. Der Sensor hier ist extern. Man kann ihn irgendwo im Raum platzieren. Zum Beispiel wollt ihr im Winter eine Garage beheizen. Den Sensor irgendwo hingestellt und er wird die Lufttemperatur messen. Man kann es im Keller verwenden. Man kann es dort zum Beheizen eines Aquariums verwenden. Sogar ins Wasser getaucht. Hier irgendeinen Heizer eingeschaltet und messen. Das heißt, ein universelles Gerät. Was ihr an diesen Orten beheizen wollt, könnt ihr verwenden. Außerdem gibt es hier einen Modus nicht nur zum Heizen, sondern wenn man die Temperaturen tauscht, gibt es einen Kühlmodus. Aber jetzt werden wir ihn einschalten und alles ausprobieren. Außerdem wollte ich ihn zerlegen. Am Ende des Videos zerlegen wir ihn und schauen, wie er innen aufgebaut ist, was dort für ein Relais steht. Er schaltet sich sehr einfach ein. Einfach in die Steckdose stecken und der Thermostat ist betriebsbereit. Es ergibt sich hier, der erste Modus ist das Ein-Ausschalten nach Temperatur. Das obere Display hier zeigt es, das ist unsere aktuelle Temperatur. Da ich den Sensor mit den Händen angefasst habe, hat er sich erwärmt. Jetzt setze ich mich in den Raum, runter von 21 bis 22 Grad. Das heißt, die Temperatur ist gering. 2 Temperaturen. Hier haben wir die zweite Zeile und die dritte Zeile. Das ist die Temperatur, bei der sich der Thermostat einschaltet. Hier, wenn die Temperatur auf 20 Grad fällt, schaltet sich der Thermostat ein. Die Ausschalttemperatur ist 25 Grad. Das sind die Standardeinstellungen. Das heißt, es heizt bis zu dieser Temperatur auf. Der Thermostat schaltet sich aus, da ein Teil der Sensortemperatur, hier hat es sich auf 27,2 erwärmt und die Ausschalttemperatur ist 25, also ist er ausgeschaltet. Wenn sich der Thermostat einschaltet, leuchtet hier eine blaue LED auf. Eine Anzeige geht an, damit ihr seht, ob der Thermostat ein- oder ausgeschaltet ist. Und lasst mich jetzt versuchen, die Temperatur höher einzustellen, um nicht zu warten, bis der Sensor abkühlt. Die Temperatur wird mit der SET-Taste eingestellt. Wir wählen, welche Temperatur eingestellt werden soll. Hier zum Beispiel die Einschalttemperatur. Down ist runter, UP ist hoch. Und wir stellen die Einschalttemperatur auf 26 Grad ein. Hier kann man 26 eingestellt. Mit der Set-Taste schalten wir auf die Ausschalttemperatur um und stellen wir 28 Grad ein. 28 Grad eingestellt. Hier, Einstellungen gespeichert. Mit der Modetaste verlassen wir den Einstellungsmodus. Der Thermostat hat sich eingeschaltet, hier leuchtet die grüne Anzeige. Jetzt werde ich als Beispiel anschließen, ich habe einen Schuhtrockner angesteckt und den Trockner eingeschaltet. Und man kann den Sensor auf den Trockner legen. Mit der Hand wird er sich wahrscheinlich schneller erwärmen. Der Trockner erwärmt sich? Na gut, probieren wir. Hier erwärmt es sich auf 28 Grad und der Thermostat hat sich ausgeschaltet. Heizmodus. Wenn der Sensor jetzt auf eine Temperatur von 26 Grad abkühlt, schaltet sich der Thermostat erneut ein.
Wenn wir die Temperaturen tauschen, dann wird das der Kühlmodus sein. Wenn wir die erste Temperatur höher als die zweite einstellen, wird es umgekehrt funktionieren. Wir stellen zum Beispiel ein, hier 29,6 Grad. Einstellungen speichern. Einstellungen speichern. Es funktioniert auch umgekehrt. Wenn die Temperatur auf 29,6 Grad steigt, dann schaltet sich unser Thermostat ein. Und er schaltet sich aus, wenn die Temperatur auf 28 Grad fällt. Das heißt, das ist ein Kühlmodus. Zum Beispiel habt ihr hier eine Klimaanlage eingesteckt und der Sensor wird schon zum Kühlen arbeiten. Oder zum Beispiel stellt ihr kleine Temperaturen ein, zum Beispiel dort 4 bis 6 Grad. Und ihr könnt hier einen Kühlschrank einstecken. Zum Beispiel habt ihr irgendeinen alten Kühlschrank, die Automatik darin ist kaputt gegangen. Ihr steckt den Kühlschrank in die Steckdose, er läuft die ganze Zeit. Dann könnt ihr seinen Kühlschrank in diesen Thermostat stecken, den Sensor hineinlegen und er wird den Kühlschrank steuern. Das heißt, der Kühlmodus wird schon funktionieren. Im Prinzip denke ich, ist alles verständlich. Und wenn der Kühlmodus arbeitet, blinkt hier eine Schneeflocke. Und wenn Heizmodus, dann ist dort eine Sonne daneben. Hier jetzt haben wir es im Kühlmodus eingestellt. Im Prinzip denke ich, ist mit den Temperaturen alles klar, nichts Kompliziertes. Weiter erzähle ich euch von den Timer-Funktionen, die es hier gibt. Da gibt es auch mehrere Modi. Was ich noch sagen wollte, mit der CT-Taste durch langes Drücken schaltet ihr Celsius und Fahrenheit um. Wer Fahrenheit braucht, schaltet auf Fahrenheit um. Aber das ist dafür, zum Beispiel, wenn ihr versehentlich Fahrenheit eingeschaltet habt und auf unverständliche Zahlen schaut und nicht wisst, wie man zurück in den Celsius-Modus kommt, dann die Set-Taste gedrückt halten und es schaltet zurück auf Celsius. Und jetzt schauen wir uns die Timer an, die es hier gibt. F1. Das ist unser erster Timer, ein zyklischer Timer. Das heißt, dieses Modul, es wird schon ohne Thermostat arbeiten. Die Steckdose wird nach Zeit arbeiten. Und ihr wählt. Diese Zeit ist es an und diese Zeit aus. Wir stellen die Einstellungen ein, also das sind schon andere Timer. F1. Mit der Set-Taste wählen wir Stunden, maximal 99 Stunden. Und Minuten. Aber 2 Minuten ist möglich, 1 Minute, 10 Minuten. Das heißt, ihr habt eingestellt zum Beispiel 5 Minuten arbeitet es. Den Timer eingestellt, der ausschalten ist, 5 Minuten Stillstand. Einstellungen speichern. Und mit langem Halten der Mode-Taste starten wir diesen Modus. Gedrückt, halten, eingeschaltet. Hier leuchtet die blaue LED und die Steckdose ist an. Sie wird 5 Minuten arbeiten. 5 Minuten vergehen. Die Steckdose schaltet sich aus. 5 Minuten Stillstand, ausgeschaltet. Und dann schaltet sie sich erneut für 5 Minuten ein. Und hin und her endlos, bis ihr es ausschaltet. Der zyklische Modus wird arbeiten. 5 Minuten an, 5 Minuten aus. Ihr stellt eure Zeit ein, die ihr wollt. Ausschalten. Schauen wir Modus F2. Hier haben wir eine Verzögerung. Jetzt schauen wir Verzögerung wovon. Genauso stellen wir die Zeit ein. Minuten, 5 Minuten eingestellt. Timer starten. CD-On blinkt. Das ist eine Einschaltverzögerung. Das heißt, jetzt ist unsere Steckdose aus, sie schaltet sich in 5 Minuten ein und wird die ganze Zeit arbeiten, bis ihr sie manuell ausschaltet. Das heißt, das ist eine Einschaltverzögerung bei uns. CD-On blinkt. In 5 Minuten schaltet es sich ein. Man kann auch in Stunden, in Minuten einstellen. Das heißt, jede Zeit, die ihr braucht. 99 Stunden Maximum. 99 Stunden dort und 59 Minuten ist die maximale Zeit. Einschaltverzögerung geklärt. Probieren den nächsten Modus. F3 ist Ausschaltverzögerung. Die Zeit genauso. Set, Stunden, Minuten einstellen, Zeit wählen, speichern. Genauso mit der Mode-Taste starten, halten. Es fing an zu blinken, die LED ist an, die Steckdose hat sich eingeschaltet, sie wird 5 Minuten arbeiten, dann ausgehen. Nächstes Mal startet ihr schon wieder. Wählt schon den Modus. Man kann das Gleiche machen. Eingeschaltet, 5 Minuten gearbeitet und für immer ausgegangen. Nächstes Mal schaltet ihr schon selbst ein. Schauen den nächsten. Die letzte Funktion ist F4. Auch die gleichen 2 Timer, 1 und 2. Standardmäßig auf 1 Minute eingestellt.
Wir starten. Wie der vierte Modus funktioniert. Unser Timer ist aus. Er schaltet sich in einer Minute ein. Ihr könnt eure Zeit wählen. Einschaltverzögerung läuft. Und dann wird er die eingestellte Zeit arbeiten. Standardmäßig eine Minute. Für eine Minute eingeschaltet. Ihr könnt eure Zeit einstellen, die ihr wollt. Dafür eine Stunde. In einer Stunde schaltet er sich für eine Stunde ein und dann aus. Nächstes Mal müsst ihr neu einschalten. Den Modus wählen. Das heißt, er wird nicht zyklisch arbeiten, sondern einmal Einschaltverzögerung und schaltet sich für die eingestellte Zeit ein. Im Prinzip, denke ich, ist alles klar. Das ist alles. Das sind alle Funktionen. Hier gibt es keine anderen Funktionen mehr. Es gibt eine Reset-Taste. Das sind all diese Einstellungen. Wenn man Reset hält, setzen sie sich auf Standard zurück, auf die Werkseinstellungen, die waren. Werkseinstellungen. Wir schalten aus und wechseln hier in den Thermostat-Modus. Es wird schon nach Temperatur arbeiten. Jetzt lasst uns aufschrauben, schauen, was wir drinnen haben. Hier haben die Chinesen es mit so einem dreieckigen Schraubendreher zugeschraubt. Das heißt Kreuz, nur statt Kreuzen 3 Seiten, damit da niemand reinklettert. Ich werde es jetzt zerlegen. Es ist gefallen. So ein Dreieck. Außer den Schrauben gibt es hier auch Schnappverschlüsse. Muss man ausklipsen. Hier ist ein Schnappverschluss auf dieser Seite und 2 Schnappverschlüsse auf dieser Seite. Sowas haben wir hier. Ein Transformator zur Versorgung des Moduls selbst. Und hier ist unser Leistungsrelais. Hier sind 2 Drähte, die Kontakte schließen öffnen. Ziemlich ausreichend im Prinzip. Hier sind unsere Leiterbahnenleistung. Auf dem Relais steht für 16 Ampere 250 Volt. Wenn es fokussiert, wird es sichtbar sein. Hier 250 Volt, 16 Ampere steht das Relais. Aber trotzdem, all diese Kontakte, die hier sind, es ist nicht gesagt, dass sie 3,5 Kilowatt aushalten. Nun, das erste Mal halten sie aus, dann können sie ausleiern. Deshalb, trotzdem ist es besser, hier zur Sicherheit nicht mehr als 2 Kilowatt anzuschließen. Im Allgemeinen, im Prinzip ist das alles, ich werde es selbst zusammenbauen. Danke an alle fürs Zuschauen, schreibt Kommentare, gebt Likes. Danke an alle fürs Zuschauen, tschüss an alle.